Dezember von Erich Kästner Das Jahr ward alt, hat dünnes Haar, ist gar nicht sehr gesund, Kennt seinen letzten Tag, das Jahr, kennt gar die letzte Stunde. Ist viel geschehen, ward viel versäumt, ruht beides unterm Schnee. Weiß liegt die Welt, wie hingeträumt, und Wehmut tut halt weh. Noch wächst der Mond, noch schmilzt er hin, nichts bleibt und nichts vergeht. Ist alles wahren, hat alles Sinn, nützt nichts, dass man's versteht. Und wieder stopft der Nikolaus durch jeden Kindertraum, und wieder blüht in jedem Haus der goldengrüne Baum. Warst auch ein Kind, hast selbst gefühlt, wie holt Christbäume blühen. Hast nun den Weihnachtsmann gespielt und glaubst nicht mehr an ihn. Bald trifft das Jahr der zwölfe Schlag, dann dröhnt das Erz und spricht. Das Jahr kennt seinen letzten Tag, und du kennst deinen nicht. Das Jahr mit 20 Jahren, das Jahr mit 20 Jahren, Und wieder blüht sich, dann cleanst du ihn unseres월ijων und zurückómt. Untertitelung des ZDF, 2020